solchen Illusionen sah ich mich oft in Gedanken an der Reling eines erhabenen Windjahres stehen und über die unendliche Weite des Meeres starren. Keine Schornsteine und kein Qualm, der den Himmel verdeckte wie hier in den Potteries. Einfach nur strahlend blauer Himmel und die Sonne, die eine sengende Hitze auf mich herabschickte. Mit jeder neuen Geschichte aus dem Mund meines Halbbruders verstärkte sich diese Sehnsucht nach Abenteuern und fernen Ländern und die mir behaglich erscheinende Einsamkeit des Meeres. Fernab vom Festland sah ich mich dann auf einem großen, imposanten Segelschiff stehen und in die untergehende Sonne blicken. Meine Mutter Catherine liebte Joseph in der gleichen Intensität wie meine Halbschwester Tirsa und mich. Sie widmete sich jedem von uns äußerst liebevoll und gab uns zu jeder Zeit das Gefühl absoluter Geborgenheit. Sie war eine einfache Frau, die sich in erster Linie um ihren Ehemann und ihre Kinder kümmerte. Als der Vater von Joseph und Tirsa starb, zog meine Mutter von Tunstall nach Henley, wo sie etwa ein Jahr später Edward Smith, meinen Vater, kennen und lieben lernte. Ich glaube, als die Mutter meines Vaters starb, war Catherine diejenige, die ihm am meisten Trost in dieser schweren Zeit gab. Wahrscheinlich war dieses intensive Miteinander auch der Grund, warum sie nur 2 Monate später heirateten. Es sei eine Liebesheirat gewesen, bekräftigte meine Mutter immer wieder, wenn sie über Vater sprach. Ich traute mich nie, nach ihrem ersten Ehemann, den Vater von Joseph und Tirsa, zu fragen. So erfuhr ich erst durch Josephs Erzählungen, wie dieser war. Manchmal schien er ein wenig launisch gewesen zu sein und in sich gekehrt. Aber die meiste Zeit war er ein guter Ehemann, der sich um seine Familie fürsorglich kümmerte und dem er dienstbeflissen seinen Beruf als Töpfer nachging. Mehr wurde über den verstorbenen ersten Ehemann meiner Mutter nie gesprochen.